Galgenlieder, Mondnacht. Das Gebet, die Rehlein beten zur Nacht. Halb acht, halb neun, halb zehn, halb elf, halb zwölf. Zwölf, die Rehlein beten zur Nacht. Halb acht, sie falten die kleinen Zählein, die Rehlein. Der Mond. Als Gott den lieben Mond erschuf, gab er ihm folgenden Beruf. Beim Zu-, sowohl wie beim Abnehmen, sich deutschen Lesern zu bequemen. Ein A formierend und ein Z, das keiner groß zu denken hätt. Befolgend dies war der Trabant ein völlig deutscher Gegenstand. Das Mondschaf. Das Mondschaf steht auf weiter Flur. Es harrt und harrt der großen Schur. Das Mondschaf. Das Mondschaf rupft sich einen Halm und geht dann heim auf seine Alm. Das Mondschaf. Das Mondschaf spricht zu sich im Traum. Ich bin des Weltalls dunkler Raum. Das Mondschaf. Das Mondschaf liegt am Morgen tot. Sein Leib ist weiß, die Sonne ist rot. Das Mondschaf. Himmel und Erde. Der Nachtwindhund weint wie ein Kind, dieweil sein Fell von Regen rinnt. Jetzt jagt er wild das Neumondweib, das hinflieht mit gebogenem Leib. Tief unten geht ein dunkler Punkt, quer über Feld ein Forstadjunkt. Galgenkindes Wiegenlied. Schlaf, Kindlein, schlaf, am Himmel steht ein Schaf. Das Schaf, das ist aus Wasserdampf und kämpft wie du den Lebenskampf. Schlaf, Kindlein, schlaf, schlaf, Kindlein, schlaf. Die Sonne frisst das Schaf, sie leckt es weg vom blauen Grund mit langer Zunge wie ein Hund. Schlaf, Kindlein, schlaf. Schlaf, Kindlein, schlaf, nun ist es fort das Schaf. Da kommt der Mond und schilt sein Weib, die läuft ihm weg, das Schaf im Leib. Schlaf, Kindlein, schlaf. Der Zwölfelf. Der Zwölfelf hebt die linke Hand, da schlägt es Mitternacht im Land. Es lauscht der Teich mit offenem Mund, ganz leise heult der Schluchtenhund. Die Dommel reckt sich auf im Rohr. Der Moosfrosch lugt aus seinem Moor. Der Schneck horcht auf in seinem Haus, desgleichen wie Kartoffelmaus. Das Irrlicht selbst macht Halt und Rast auf einem windgebrochenen Ast. Sophie die Maid hat ein Gesicht, das Mondschaf geht zum Hochgericht. Die Galgenbrüder wehen im Wind, im fernen Dorfe schreit ein Kind. Zwei Maulwurf küssen sich zur Stund, als Neuvermählter auf den Mund. Hingegen tief im finsteren Wald ein Nachtmahr seine Fäuste ballt, dieweil ein später Wanderstrumpf sich nicht verlief in Teich und Sumpf. Der Rabe Ralf ruft schaurig, Kra, das End ist da, das End ist da. Der Zwölfelf senkt die linke Hand und wieder schläft das ganze Land. Das Mondschaf sagt sich selbst Gutnacht. Das heißt, es wurde überdacht von seinem eigenen Denker. Der übergibt dies alles sich mit einem kurzen Federstrich als seinem eigenen Henker. Ende.